Kaspisches Seemonster, da bin ich mal gespannt, wirklich gar nicht auf die Leistungsbewertung gedacht, geachtet, findest du die Sterne überm Kopf besser, welche Sterne überm Kopf? Zahn, rollst du schon wieder? Als Filter, ach so, ja ich benutze nicht sowieso Snapchat, das ist also eine Snapchat-Probie für die Zukunft, falls ihr mal Fragen an den Snapchat-Tab, wir werden die an Zahn weiter reichen, ich rauche nicht, nicht rollst, trollst, du Troll, okay, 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 wir fahren einfach mal gerade am Meer lang, ohne großartig lenken zu müssen, weil wir können ja alles umfahren, so ziemlich, oh, das wollen wir vielleicht nicht so oft machen, okay, man verliert ordentlich Schwung, wenn man in so eine Reihe von kleinen Kram reinfährt, oh, wo muss ich mal nie von innen hier, so, warum mal nicht, weil wir eh schon langsam genug sind, hab ich mir gedacht, ich kann mal einfach so fahren, so, oh, guten Tag, jetzt wird's hässlich, wieso hast du in den Spiegel geschaut? Zwerglicht-Protos, Hallihallo, ich hab grad den Namen im Chat mal gelesen, ich muss grad ein bisschen konzentrieren, ich kann gleich wieder nachlesen, ah, come on, halt um die Kurve fahren, oh, yo, du bist fast platt. Und ich find's gut, dass die Polizei nicht auf magische Art und Weise weiß, wo wir langfahren wollen, als Racer, auch weil wir doch relativ große Markierungen sind, die wir wohl nur die Racer sehen, ich hab'n abgekommen, äh, abgehängt, entkommen, sehr schön, läuft. So, und mal kurz gucken, dass ich hier irgendwo in der Ecke mich stellen kann, dann kann ich, äh, hier Reputation bekommen. Oh, die Polizei werden wir auch hinterher. Gewinnen ein Nacht-Event. So. Einfach alles umfahren. Was gab's als Anfangsauto? Äh, es gibt diesen Nissan 180X, es gibt einen Ford Mustang und einen BMW M3, glaub' ich, einen alten. Und es gab einen Wagen, der, glaub' ich, irgendwie so ein Vorbesteller gedöhnt war, warum ich den hab. Ja, das ist ja auch richtig, ich find's auch gut so, ich bin der Meinung, wir müssen noch viel mehr Schwung verlieren, bei viel mehr Hindernissen. Gejagt von einem Kopf, von Polizeihigkeit her. Ich find's auch schön, wie getunt die Polizeiautos sind. Moment, die Polizeiautos waren getunt. Hast du das verpasst? Achille ins... Achille... Achille ein, äh, achille, ein, äh, äh, altern Speedtrapp? Ach, Speedtrapp seh ich hier gar nicht, wahr? Ach doch, Moment mal. Ne, Speedtrapp seh ich hier gar nicht. Ok. Warum ich den Speedtrapp nicht? Das ist ja frech. Piat Panda gab's nicht. Sam, die Troll. Guten Tag. Kabum. Ich muss einen Cop ausschalten. War das ein Cop? No, der war... Hä? Seht ihr, der ist ein Cop ausgeschaltet? Ne, das will ich nicht. Seht ihr, der ist ein Cop ausgeschaltet? Ach, come on. Will ich nicht entkommen? Ich will dich hauen. Wo bist du? Komm doch ein bisschen hinterher, bitte mal. Ich muss noch einen ausschalten. Dankeschön. Geht das jetzt das Ding ins... Es zieht immer noch nie das Schalter in den Cop aus. Ach, come on. Ist ja doch doof. Oh, dann wollen wir da drüben mit einem Speedtrap. Äh, wo komme ich denn hier hin? Der fährt ja auch noch. Ey, der ist nicht mehr gefahren. Ich bin noch gefahren. Fährt irgendwie gerade so oft. Mein Auto soll ich das nicht so oft machen. Mein Auto ist ein bisschen, äh, angeschlagen dadurch. Nein, 226 habe ich hier nicht. Nein. No. Oh nein, ein Blockmanöver. Don't do this, please. Blocken Sie mich doch nicht. Oh nein. Ob man Offroad-Fahrzeug besser Offroad fahren kann? Sehr logisch, oder? Ich bleibe mal auf der Straße hier. Ein Kopf ausgeschaltet. Okay, jetzt zählt's. Jetzt habe ich noch nichts dazu beigetragen. Fuck. So, da haben wir den Stern. Halt sofort an. Äh, wie wär's mit... Nein, werd ich nicht tun. Oh, aua. Ich bräuchte mal eine Reparatur. Au. Yo. Au. Oh. Das ist krass. Da haben sie mich gut eingekeilt. Krass. Oh, man findet jetzt sogar Geld. Äh, äh. Die Polizei mag ich. Ich finde das super nice, wie die Polizei gerade agiert. Aber, dass Polizeiwagen leistungsgetunet sind, ist ja schon immer so. Das ist ja auch im realen Leben so. Das sind ja keine Wagen von der Stange. Logischerweise. Bis zum nächsten Mal.